Sorry, mir ist es viel zu leise hier. Mal schauen, was es für tolle Geräusche da drin gibt. Ganz so ein Schritt, Halbtonschritt. Zwei Vorzeichen, nämlich Fis und Tis. Muss ich die jetzt alle da reinschreiben, vor jedes F und vor jedes C ein Kreuzvorzeichen. Das dauert mir viel zu lang. Geht das nicht einfacher? Mal nachschauen, ob ich da was in den Liederbüchern finde. Ich habe was rausgefunden, man kann die Vorzeichen an den Zeilenanfang schreiben. Dann gilt das für die ganze Zeile. Also wenn ich das Kreuz auf die Linie vom F mache, werden alle Fs zum Fis und zwar wirklich alle. Cool, weniger Arbeit. Genauer anschaut, stellt man fest, es kommt immer ein Vorzeichen dazu. G-Dur hat ein Vorzeichen, Fis. D-Dur hat zwei Vorzeichen, Fis und Cis. A-Dur, Fis, Cis und Gis. E-Dur, Fis, Cis, Dis und Gis. H-Dur hat Fis, Cis, Gis, Dis und Eis. Fis-Dur, puh, ganz schön viele Kreuze. Fis, Cis, Gis, Dis, Eis und Eis. Den Vorzeichen schreibt man auch in diese Reihenfolge an den Zeilenanfang. Dabei vermeidet man Hilfslinien. Bei D-Dur Fis. Bei D-Dur Fis und Cis. Bei A-Dur Fis, Cis und Gis. E-Dur Fis, Cis, Dis und Gis. Bei H-Dur Fis, Cis, Gis, Dis und Eis. Und bei Fis-Dur Fis, Cis, Gis, Dis, Ais und Eis. Das geht übrigens auch mit B-Vorzeichen. B, S, As, Des, Ges und Zes. Puh, das versuche ich mir jetzt mal zu merken. Vielleicht fällt mir ein Merkspruch ein. Puh, gar nicht so einfach. Fis, Cis, Gis, Dis, Ais und Eis. Fische zischen mit Gießkern, Vielleicht habt ihr eine Idee. Schickt's mir an den Dino. Tschüss.